Oh, ich bin richtig froh, dass er das verliert. Der Kartus war ja so anstrengend. So, ich brauche mal einen Win, Leute. Einen leckeren. Äh, Evelin, Leute. Ich weiß, was der Twitch jetzt vorhatte. Oh, da misse ich. Ich irgendeine... Ich stinkbacke. Die beiden denn jetzt hier? Ich bin hinter dem, oder? Oh, das Game ist relativ over für die hier unten. Komm, jetzt ist es, glaube ich, ein Mogi-Rootz-Game, Leute. Wenn wir die Roms vom Twitch matchen. Wenn er das Level-Up da nicht kriegt, ist das Free-Kill. Habe ich doch das Game, Leute. Hey, nice. Sieht doch ganz geil aus, hier alles. Und noch ein Twitch irgendwo. Sire hat Mobility-Boots. Die robed auch jetzt. Man, Harald, was soll das denn? Na, mir ist so ein Drecks-Champion, ne? No-Joke. Dieser Champ ist so dumm-broken. Ich glaube, hier kommt gleich eine Evelin, Leute. Mit einem Twitch. Ich habe irgendwie ein Gefühl. War ja unerwartet, du. Oh, was? Scheiß Dash. Hä? Die haben auch schon ja knapp wird, ne? Äh, Evelyn. Keiner Champion. Oh, Mann. Ich kann die Rollblocken. Da bin ich so ein Drecks-Champion, ey. Unglaublich. Hm. Na gut. Oder besser. Alter, ich habe irgendwie... Wie einer Frosch im Hals, Alter. Entschuldigung. Drake ist gleich ab. Ich habe mir Ulten sollen, in my bed. Das war eine schlechte Ult. Ich habe die Kiana-Ult draufholten sollen. Das wäre das beste gewesen. Der Twitch ist so useless, ne? Ist ja unglaublich. Ich habe die Kiana-Ult draufholt. Boah, Junge. Trönen da mehr. Riecht mir so auf den Sack, ne? Alter, ich bin jetzt ein Champion. Unglaublich. Und Evelyn auch. Alter, das ist ja wirklich eine Ekel-Ekel-Scheiße hier. Junge, Everfrost-Twitch. Alles gesehen. Oh, oh. Junge, ich hasse Evelyn. Shit, oh shit, oh shit. Junge, war es nicht, Leute. Aber die kommt auch noch raus, ne? Dieser Champion ist so dumm. Müssen gleich erstmal den Tründer mehr binden, ne? You're slain an enemy. Nein, ist schon ein Catch auf die Evelyn da. Was ein Champion, ey. Was ein Champion. Kann ich einfach löschen. Ich glaube, da wäre echt niemand traurig drüber. Okay, haben wir reite Rakes nochmal hin. Nice. Halt jedes Mal zum Botland runterlomen, ne? Das ist ja halt auch Todes-Useless, ne? Das ist so schnell mit Ghosts. Ja, und hat Sticks, glaub ich mir, da noch so sein. Huf, der hat Hälfte Farm. Junge Mutter. Ich hab's da für Wolfes zu flashen, to be honest. Junge, warum komm ich da nicht ran, ey? Ja. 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 Oh, er hat nicht geultied. Aber wir hätten den Barrel machen können. Eieieiei, den hätten wir schon haben müssen, ey. Oh mein Gott. Na super, ey. Wollt, ob wir das jetzt auch verlieren, ey. Boah, halt dich fest, ey. Den Smite zu verkacken, das war schon eine ganz, ganz, ganz krasse Leistung. Weiß auch nicht, warum die immer so genau bei 1000 smiten wollen, wenn kein Jungler in der Nähe ist, zu Contest. Dann smite doch einfach bei 800. Boah, hab ich das geil gespielt. Alter Finne. Hu, hu, hu. Hu. Da war ja perfekt. F***. Geht das leider nicht. So geil, dass wir dreimal Frozen Heart haben. Alter Fille. Alter Fille. Der Greed von der Avaline. Hallo da. Ui, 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 ui. Level 17, Alter. Ich bin schon, da drei Level überlebt man dann sofort. Wo bist du so weit vorne? Ich bin wieder weg. Och Mann. Boah, die rennen alle runter, Junge. Ich bin wieder weg. Oh, mein Gott, Alter. Die Stopwatch ist wichtig, ey. Oh, stark. Oh, nice. Nice. Oh, mei. Nice. Moin. Was ist das für ein Game, Alter? Was ist das für ein Game, Alter? Was ist das für ein Game, Alter? Oh, no. Komm nicht ran. Immer noch Gold, ey. Scheiße. Hier tun das Gold her. Dankeschön. Meine Gang hier hinter mir. Ich bin Full Build. Good old Full Build Support. So liebe ich es tun, da mehr zu sehen. Richtig schön useless. Da geht mir das Herz auf, Leute. Ja, viel Kaleben, ey. Ich bin richtiger Panzer jetzt. Ich bin Panzerbart, Alter. Fun Game. Aber auch ein bisschen schwerer, als es sein muss, ne? Eieiei, das war ja ein Krampf, du. Was ein Krampf, Jungs. Was ein Krampf. Ist Support, Junge. Der ist ja richtig wütend.